Jetzt wird es ja wieder schneller auf dem Flügelbrett. Findest du nicht auch, Pingo? Ja, und jetzt, oh, ich glaube, wir landen. Pingo, Pingo, wir landen. Es wackelt so. Mal gucken, wo wir jetzt landen. Wo sind wir jetzt bloß gelandet? Lauter Tiere und Tierfamilien. Oh, das ist ja toll. Das ist ja toll. Und ein Wasserfall. Wasser ist hier. Oh, dieser Berg hier ist ja ein bisschen schwierig zum Hochsteigen. Aber zusammen umarmt haben wir es geschafft. Ui. Guck mal, was für ein schönes Land. Ja, das sieht aus wie, was meinst du? Wie ein Blumen-Tierland, ein ganz schönes. Danke, liebes Flügelbrett, dass du uns in so ein schönes Land gefahren hast. Oh, Pingo, weißt du, wo ich meine Hose gelassen habe? Nein, die hast du wahrscheinlich verloren. Verloren? Ja, beim Fliegen mit dem Flügelbrett, das war doch einmal so wild. Oh, das habe ich gar nicht mitgekriegt. Dann ziehe ich mir mal eine neue an. Moment. Mal gucken, ob ich noch eine mit habe. Ich hoffe doch, was ist denn hier alles drin? Ach, da ist ja gleich eine Hose. Ah, liebe Kinder, die passt sogar die Hose. Das ist ja eine Blumenhose. Ah, ich möchte doch nicht nackig da hier gehen in diesem schönen Land. Obwohl, diese Biene hier, die ist ja auch nackig da. Zoom, zoom. Zoom, natürlich bin ich nackig da. Ich bin ja auch eine Biene. Du bist aber eine Riesenbiene. Na klar, in diesem besonderen Blumenland hier, da gibt es alles. Riesenbienen und Riesenblumen und kleine Beeren oder große Beeren. Und weißt du, was es hier auch gibt? Nein, sag mir mal. Delfine, die fliegen können. Delfine, die fliegen können? Ja, hier bin ich. Oh, Pingo, guck mal. Pingo, nicht einschlafen. Oh, uns ist unsere Tasche runtergefallen. Nehmen wir später. Pingo, nicht einschlafen. Ich bin so müde von der Reise. Guck mal, wen du dich anlehnst. Andersrum. Hier, das ist ein Delfin, der kann fliegen, sagt er. Ich bin ein Fliegefin. Was ist denn ein Fliegefin? Im Wasser, da habe ich ganz normale Fischhaut. Und dann in der Luft bekomme ich weiches Fell und meine Flossen, die werden zu Flügeln. Liebe Kinder, ich bin ein Fliegefie. Möchtet ihr mal auf mir fliegen? Ja, warum nicht? Kommt, Bini. Ihr könnt dann immer mal mit mir runterfliegen hier. Und später könnt ihr selber hier runterrutschen. Das macht aber Spaß. Vielen Dank, du lieber Fliegefien. Kannst du denn uns dann zeigen, wo wir auch hier übernachten können? Es ist ja schon spät am Abend und wir sind so müde. Ja, das zeige ich euch später. Aber erstmal stelle ich euch einen Freund vor, nämlich einen ganz besonderen. Passt mal auf, was jetzt passieren wird. Oh, da sind wir aber gespannt, was jetzt passieren wird.
Ja, das könnt ihr euch nicht vorstellen, was jetzt passieren wird. Jetzt kommt ein Freund von mir. Und der. Hallo. Ich bin der Seifenblasen. Und ich fliege in der Luft und mache ganz viele Regenbogenblasen in dieses schöne, schöne Traumland, Traumblumenland. Oh, das gefällt uns aber gut. Seht ihr? So viel. Mit diesen Seifenblasen könnt ihr jetzt runterrutschen. Und dann zeigt euch ein anderes Tier eure Schlafhöhle. Vielen, vielen Dank. Dankeschön. Komm, ich rutsche mit euch runter. Auf die Plätze, fertig und zum, zum, hinunter. Und jetzt zeige ich euch eure Schlafhöhle. Guckt mal, ihr beiden. Hier, da ist ein ganz lieber Tiger. Oh, ein Tiger? Und bei dem sollen wir schlafen? Nein, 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 nein. Oh, bei dem könnt ihr schlafen. Der ist ganz lieb. Ganz lieb ist der. Und außerdem ist es dann nicht so kalt. Hier wird es nämlich manchmal kalt nachts. Guckt mal, da ist schon ein Wecker für euch hier vorne. Och nö, wir sind doch im Urlaub. Wecker brauchen wir nicht. Und dann könnt ihr euch reinlegen. Pingi, geh du mal zuerst. Nein, du. Nein, du. Oh. Ja. Och, der ist ja wirklich lieb und schläft so toll. Oh, ich glaube, er hat geknurrt. Oh, nein, jetzt nicht mehr. Das hast du dir nur eingebildet. Und jetzt schlafen wir schön mit diesen Zaubersternen hier. Oh, wie schön. Bis morgen, liebe Kinder. Dann gibt es eine andere Geschichte aus dem schönen Blumenland. Gute Nacht, gute Nacht, alle Tiere sagen gute Nacht, auch die riesige Biene und der Fliegefliegen, die Bärchenfamilien, gute Nacht.